Hi, ich bin Ruven, 16 Jahre alt und ich liebe es, auf der Bühne zu stehen und in andere Rollen zu schlüpfen. Bei mir zu Hause haben wir super schlaue Schafe, die sich prima dressieren lassen. Ja, super. Ich versuche möglichst bewusst zu leben, um unseren Planeten ein bisschen zu schützen. Deswegen kaufe ich meistens gebrauchte Klamotten, wie auch meine Lieblingsjacke. Das ist meine beste Freundin Isi und das sagt sie über mich. Ruven ist unfassbar ehrgeizig, steht zu seiner eigenen Meinung und ist für jeden Mist zu haben. Tschüss, bis bald.